Goschice ist ein kleiner Flecken, hingeworfen an die Landstraße von Gleiwitz nach Oppeln. 40 Häuser, 150 Einwohner und eine große Wiese. Auf dieser Wiese stehen eine imposante Leinwand, davor weiße Gartenstühle und ein paar Holzbänke. Es ist sehr schön, sehr toll. Wir haben Bier, Wurst kann man kaufen und heute, wenn Polska spielt, da sind sehr, sehr, sehr viele Leute da. Sonja steht hinter einer Verkaufstheke aus Bambusholz. Neben ihr hängt ein großer Schwenkgrill und auf dem Rost stapeln sich schlesische Würstchen. Nur noch wenige Minuten bis zum Anpfiff. Jetzt kommen auch die Dorfschönheiten und Goschice ist bereit für Polen gegen Tschechien, bereit für einen großen Fußballabend. In solchen Gelegenheiten mit Europameisterschaft, jeder Bewohner ist ein Fußballfan. Jaroslav Sergurt ist eine imposante Erscheinung. Sein Leibesumfang ist fast so beeindruckend wie seine Freundlichkeit. Die Hymnen werden gespielt. Ganz Goschice erhebt sich von den Plätzen. Wir hoffen, dass wir hier was Schönes erreichen können. Die polnische Mannschaft beginnt wieder mal stürmisch und schießt wieder mal kein Tor. In der Pause kommt die schlesische Wurst auf den Teller. Norbert Kowol aus Kaiserslautern ist zu Besuch bei seinem Schwager, dem Fußballtrainer von Goschice. Die sind stolz auf ihre Fußballmannschaft und ich hoffe, dass die heute auch gewinnen, damit die Begeisterung noch weitergeht. 20 Minuten vor dem Ende des Spiels verdirbt Tschechien die Party von Goschice. Naja, werden wir wieder warten auf nächste Möglichkeit, nächste Gelegenheit. Die Tschechen waren besser. Das Fernsehbild flackert ohne Ton weiter. Der scheue Michau, der den ganzen Abend als großer Kümmerer unterwegs war, dreht stattdessen die Musik auf. Unter dem wolkenlosen schlesischen Nachthimmel flackern die bunten Lichter einer Diskokugel. Sonja wendet die letzten Würstchen. Also es ist schade, naja, aber es war sowieso gut und wir freuen uns. Und nächstes Mal wird es besser, bestimmt. Man kann eine Menge lernen über den Sinn von Gemeinschaft und Fairplay im kleinen Dorf Goschice, irgendwo zwischen Gleiwitz und Oppeln in Schlesien.